Grüß euch von der Landjugend Sankt Salvator. Wir möchten euch heute im Zuge des Landjugendprojekts Brauchtum braucht Tun unser Erntedankfest vorstellen. Unser traditionelles Erntedankfest findet immer am ersten Sonntag im September statt. Es startet mit einer heiligen Messe in der Pfarrkirche Sankt Salvator und geht dann mit einem Festzug zur Festhalle. Bei der Festhalle ist dann ein Umtrunk und dann verbringen wir mit der Gesellschaft ein paar gesellige Stunden. Bei der Festhalle gibt's vorher noch einmal eine Begrüßungsrede, wo alle begrüßt werden, die örtlichen Vereine, das ganze Dorf. Danach gehen die Leute jetzt an die Tisch, dann wird gegessen, dann wird getrunken, eine Gaudi ist. Und dann haben wir unser alljährliches Schätzspiel, wo immer was anderes ist. Heuer war zum Beispiel die Fahrstrecke in Kilometer von jedem einzelnen Landjugendmitglied bis zum Vereinsraum. Ist eine halbwegs eine Gaudi und das passt.